Oh Gott, dor han Hypsalis. Oh, hi lebt, hi lebt, hi lebt. Nein! Ja, denkt, jetzt hat's di. Ja, die hot schun unten gesiehn. Hui. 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 Hab schun, hui. Es hat jetzt eher net so hinghaut, do bin ich abgeschubst worden. Das find ich net so nice. Hämmer, Hämmer Mela, Hämmer, Hämmer Mela. Herzlich willkommen zum Tundralauf mit dem guten Mando. Thunderlauf. Thunder, feel the thunder. Thunder, feel the panda. Was? Was? War das richtig? I don't know. Ja, ich aa net. Was soll ma machen? Überwinde die frostigen Hindernisse und renne zur Ziellinie. Zur Ziellinie? Ziellinie. Guten Tag, mein Name ist Mando. Guten Tag, habadi, habadi, rubada, jakotopotikala. Was sagen Sie da? Ich will, hallo, ich bitte, hallo. Hallo, bitte, Mando. Ja? Ich möchte Eis haben. Darf ich mal lecken? Warum han do lauter so weiße Schneeballenbären umeinander? Darf ich mal lecken? Ja, du kannst ja mal lecken an mir. Ich find das eigentlich ganz gut. Kannst du mal wahren auf mir? Geh ma unten lang. Geh ma unten lang. Ja, sehr klar. Unten lang ist immer gut. Okay. Ui. Jetzt hat er sich auf die Schnauze gelegt. Ui. So, einmal durch die Mitte. Zur Titte, zum Sack, Sack, Sack. Oh, lull. Da hat's mich ja noch nie runtergeschnabbelt. Oh no! Was ist los, Mando? Ich hab mich über die Dinge drüber gelegt. Bin drin. Locker, easy. Ich bin auch drin. Alter Verwalter. Frohe Weihnachten, Manuel. Ja. Ist halt schon wieder Ostern, was? Was? Ostern war wirklich erst. Jetzt ist Pfingsten. 25.05. Was ist denn am 25.05.? Irgendwas war doch da wohl. Keine Ahnung. Da hab ich Namenstag. Nein, weiß ich nicht. Es ist eine Vermischung von zwei Ereignissen, von zwei wichtige Menschen in meinem Leben. Zwei, eins. Zwei braun, ein Birn. Na, ah ja. Zwei Kokos, eine Birne, zwei Kokos, eine Birne, zwei Kokos, eine Birne, zwei Kokos, eine Birne, zwei Kokos, eine Birne. Zwei Kokos, eine Birne. Mag einer einen Nervenkitzel? Ja. Zähle die Früchte. Drei rot. Merk dir du was und ich merk mir was. Drei rot. Vier Kokosnuss. Drei rot, vier Kokos, die weggeworfen worden von die Saubären. Vier Kokos, zwei Birnen. Drei rot, vier Kokos. Vier Kokos, drei rot, zwei Birnen. Vier Kokos. Drei rot. Vier Kokos, zwei Birnen. Vier Kokos, drei rot, zwei Birnen. Vier Kokos, drei rot, zwei Birnen. Vier Kokos. Die Saubären, die möchten mich werfen. Wieder gegengesprungen. Zwei Magneten. Früchte, Manuel. Drei Kokos. Drei Kokos. Drei Kokos, zwei Birnen. Lila. Vier lila, drei Kokos, zwei Birnen. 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 Vier lila. Nicht runnergefallen. Oh, ich halt mich an dir fest. Wenn das Leben mich zerreißt. Ja, ma jetzt sehr musikalisch unterwegs. Tastenhämmerer. Das ist jetzt wieder so eine Konzentrationsgeschichte. Concentration. Einmal die Concentration, bitte. Okay. Alles klar. Die hauen mer nochmal lang. So geht das. Ja. Mindestens genau so. Ja, ja, ja. Ja. Wenn du mir gesagt hättest, dann hätt ich gesagt. Genau. Ja. Ja, is ja ganz klar. Manuel, du musst in der Mitt nach oben. Ich weiß. Oh ja. Oh Gott, ich kann doch net nach oben. Oh no! Was is denn do, oh no? Oh no. Ich lieg noch hintern, ich lieg wieder vorn. Er hat noch net gesehen. Ja, der springt nur noch umeinander. Is das a dulli Bert. Steht 8 zu 5 für ihn. 10 zu 3. Der schenkt mir das grad. 11 zu 9. 18 zu 4. 12 zu 9. Okay, 19 zu 6. 13, 10. 19 zu 6. 13, 10. 19 zu 6. Wir können nach Hause gehen, wir können nach Hause gehen, ja, ja, wir können nach Hause gehen. Das kannst jetzt aber so auch wieder net sagen, Mandu. Ja, das kann ich so sagen, ne? Wenn ich das so sage, wenn ich das so sagen kann, dann kann ich das so sagen, ne? Alles klar, Mandu. Wichser. Okay, da war schon mal nix. Kann man noch ein wenig etwas riskieren im Anfang. Ah, da kann man noch ein wenig etwas riskieren. Okay, jetzt beißt so langsam aus. Und rüber. Rüber, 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 ja, rüber. Renn! Ja, letzter. Wow. Beste 20 %. Bergspitze. Oh, das kann etwas sein, Manuel. Serious Business. Oh, da kommt der Puls wieder. Chancen sind da. Aber ich glaub's nicht. Die Erfahrung ist noch nicht so da, aber das wird schon. Jo. Let's go. Ich hab einen schönen Platz. Startst du über rechts oder gehst du auch mittig? Ich glaub, ich geh mittig. Dann mach ich da ein wenig einen Platz. Oh nein, bitte erwischt worden. Manuel, du hast die guten Chancen für uns zwei. Aua. Na, never. Vergiss. Nein, mir hat's gestrat. Nein, der Astronaut. Bitte ist der Astronaut. Nicht der Weiße. Das ist der Astronaut. Weißt du's nicht, oder? Astronaut. Schade. Schokolade. Schokolade.